Aluis. Aluis. Awe. Aluis, mira ma hiet. Tsitsti ma hiet sin mus ta basob. Aluis. Mira ma kalikot. Suba, suba. Aluis, schau, was da drin steht. Du, da Hans, du schreibst, wie man das Dinner for One aufzeichnet, weißt du, mit Kamera und so, das dann in das Internet stellt, wie heißt das gleich, YouTube, das kennst du, gell? Wie man das da einstellt und das wird dann angeklickt, dann kriegt man pro Klick 0,027 Euro. Geh weiter. Ja, jetzt überleg doch einmal. Das heißt doch einmal, dass das auf der ganzen Welt gezeigt wird, und da kann das doch durchaus sein, dass das 5 Millionen Mal angeklickt wird. Ja, jetzt rechne doch einmal, Aluis. 5 Millionen mal 0,027 Euro. Das sind ja mindestens 1000 Euro, Aluis. 1000? Ja. 10.000 oder was? Ja, der 1000, das wär auch schon gelangen. Jetzt überleg einmal, was wir da alles machen könnten. Man, du willst doch immer schon auf Kur gehen, wegen deiner Wampen. Ich? Ja. Ja. Und du willst ja gerne, du möchtest ja gerne mit Ding, Wellnessen. Wellness, ja. Oder liften lassen. Das wär auch nicht schlecht. Liften lassen, also Frechheit, gell? Ja. Passt nicht so zu meiner Figur. Ja, aber Aluis, jetzt wollten wir eigentlich hier jetzt gar nicht aufnehmen, das hat ja keinen Sinn. Doch, das nehmen wir auf. Warum? Na, weil wir können ja kein Englisch nicht. Doch, ich kann Englisch. Yes, no, no, yes. Also, du Depp, das reicht doch nicht. Nein, das reicht nicht. Yes. Jetzt. Ja. Schad. Jetzt kriegst du die Wampen doch nicht. Ja, jetzt pass mal auf. Pass mal auf, das machen wir. Das machen wir. Jetzt pass auf. Da, weißt du, was wir machen? Das machen wir auf Bayerisch. Bayerisch? Auf Bayerisch. Ja, das war eine gute Idee. Das können wir. Also du wenigstens. Genau. Bayerisch machen wir jetzt das ganze Geschichtel da. Bayerisch, ja. Das ist ja die Idee überhaupt, gell? Ja. Jetzt pass mal auf. Wenn wir das bis 31. stellen, dann muss das da in dem YouTube drin sein, gell? Ja, ja. Weil da brauchen wir jemanden, der uns das, der filmt. Einen Kameramann brauchen wir da. Filmt. Natürlich. Kamera. Kennst du doch? Was hast du für Spätzle da im Wirtshaus dabei? Kameramann. Kann doch einer filmen. Kameramann. Ah, a Mani! Mani? Mein Cousin, der Biermann. Ah, der Biermann. Der tut doch immer die ganzen Geburtstagsfeiern filmen und alles und die ganzen Plätze. Ah, der Mani. Den immer. Der vom Altersheim. Ah, ja, der, was so schlecht Tennis spielt, ja. Was Altersheim? Wohnt der im Altersheim? Nein, der wohnt doch nicht da dort, der arbeitet da dort. Arbeitet, ach so. Das ist doch der Elektriker, der die kurzen Schlüsse immer wieder zusammenbringt. Ja, genau. Ja. Den nehmen wir. Du, ruf den mal an, also. Ja. Das ist also Geschichte, der Mann, also. Ah, pass mal auf. Pass mal auf. Mani. Das ist ja super. Hallo, Jerry. Servus, Mani, grüß dich. Ja. Ein schöner Gruß von mir, gell? Schöner Gruß. Ja, hallo. Du, jetzt pass mal auf. Wir brauchen einen Kameramann, wir spielen da das Dinner. Für eine. Für eine. Da brauchen wir einen Kameramann. Und du warst uns da eingefallen, du hast uns die Geburtstagsfeiern und alles gefilmt. Das war doch super, oder? Perfekt war das. Aha. Wo ist er? Wo? Wo bist du? Fußgängerzone ist er. Ja, wo, in Freilassing? Reichenhall. Das ist ja super. Reichenhall. Du kommst. Der ist dabei. Ja, das ist eine Geschichte. Der ist dabei. Ja, das ist eine Geschichte. Das ist schön. Der Mani filmt. So viel weiß ich auch, ja. Ja, ich freu mich auch. Kommst? Geil. Oh, passt. Bitte? Also, Kameramann, Mani, Hammer. Okay. Was brauchen mer jetzt noch? Ah ja, Anni, schau mal, so kennen mer den Tisch net lassen. Da brauchen mer e schöne Tischdecke. Ja, die hab ich schon für Silvester eine hergekriegt. Die stellen jetzt gleich auf, du. Da brauchen mer mehrere Sachen auch, oder? Ja, zuerst brauchen mer die Tischdecke. Tischdecke. Und die hol ich jetzt mal gleich, gell? Hol die Tischdecken, ja. Hol die Tischdecken. Genau. Bin gleich wieder da, gell? Nein, ich bin schon aufgeregt. Dinner for One. Tischdecken. Was brauchen wir noch? Schnaps. Pass auf, nein, nein. Warte einmal, warte einmal. Du musst, wenn jetzt ich da den blöden Butler da spiel, da muss ich jedes Mal mitsaufen. Ich bin doch jetzt erst der Schwammregel. Voll, jetzt pass auf. Oh, bin ich da. Bin ich auf der Brähnsuppe hergeschwommen? Ja? Nein. Ja? Was geben wir? So viel. So. Alles, schau. Oh. Schau, die Tischdecke, halt mal. Warte mal, ich bin noch nicht fertig. Warte ein bisschen. Da hast du dein Handy überall liegen. Das ist ja, warte mal. Das ist ja so, das ist ja, da kommt's doch hin. So, Tischdecken. Ja. Alter, was machst du denn? Warte mal, was? Na, das muss man doch ein bisschen eleganter machen alles. So. So, oder? Jetzt schön drüber. Ein bisschen zu dir, Anni. Dass es nach unten geht. Ja. So. Da steht auch ein Boden drin. Alois. Kasperl. So. Das schaut ja gleich viel besser aus jetzt, gell? So, was brauchen wir jetzt noch? Ah ja, Servietten brauchen wir. Servietten. Besteck brauchen wir. Das holst du. Besteck, Servietten, Besteck. Mein Tischdecke, Gaudi. Das muss schon alles festlich sein, gell? Und den Lüster brauchen wir auch. Den Lüster, den brauchen wir, ja. Hoppala. Schau her. Mei, ist das schön. Was macht er denn wieder? So. Ah, ja, ja, ja. Schau dir mal das an. Hey. Oh. Gell? Mann. Kannst du das so, so ein bisschen, ja? Nein, nicht. So, jetzt passt's, gell? Wunderbar. So. Ja? So, dir? Ein bissel nicht zu grob. Schön aufdecken, gell? So. Na, okay. Ja, das klappt, das ist gut. Das du. Das ist doch, hä? Ich glaub, ein Feuerzeug ein bisschen. Oh. Brauchst du das Fenster zu machen? Okay, so. So, die. So. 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 Alles klar. Dann brauchen wir noch eine Blumenvase. Eine Blumenvase? Ja, die brauchen wir. Stimmt, das bringt doch den Schluss immer aus, das weißt du. Eine Blumenvase mit Blumen, ja? Richtig, darum heißt es ja Blumenvase. So. So. Blumenvase steht. So. Was brauchen wir denn jetzt noch? Ah ja, Gläser, wir müssen ja trinken, ja? Gläser! Gläser brauchen wir. Immer mit seinen blöden Händen. Aperitifgläser, kannst du auch bringen? Gläser, genau. Aperitif. Da! So. Weißt. Schau, das sieht schön aus, ha? Romantisch. Das ist schön. Also wirklich. So, dann ist fertig. Schnapsglasel brauchen wir auch noch. Schnapsglasel brauchen wir, genau. Schnapsglasel, Schnapsglasel brauchen wir noch, ja. Die sind doch da hinten. Ja, hol, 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 hol. Die Schlossladl, bitte. Ich komm glei. Ich werd mir jetzt klar, was ist. Ja. Ich muss das auffüllen. Mei, das lernt man was. Genau, machst du das. Bitte auffüllen, auffüllen, auffüllen mit Leermittel. Was ist mit mir? Ja, jetzt wird es schon besser, gell? So, so. Gläser, Gläser, was tran mer die dann noch? Auffüllen. Schnaps, Schnaps. Alois? Du, haben wir jetzt irgendwas vergessen? Wir brauchen noch was fürs Essen auch, oder? Wir brauchen noch Teller, Teller brauchen wir noch. Teller, genau, brauchen wir noch Teller. Schau her, du. Apropos Teller, ja, wo kriegt denn die das Essen her für das Dinner? Ja, was? Das Essen. Das müssen wir, wir brauchen noch was zum Essen. Essen. Ah, da, wenn der Manni schon da bei den Dinner arbeitet, da bei den Altenheim, von Altenheim, von der AWO kann man es. Wirklich? Silvesterdinner von Altenheim, ich glaub, das ist scheißegal, oder? Ja. Oder McDonald's. McDonald's. Nein, was Gescheites. Muss man was Köstliches drinnen lassen. Weißt was? Da machen wir es so. Wir sind ja eh da in Schwanbrei, dann gehen wir zur Ruth und zum Thomas und die können uns da Essen liefern. Ich sag aber, hier kocht der Chef, kommen Sie trotzdem. Ja, genau, dass wir da nicht gleich das Schwanbrei, ne? Ist ja, wozu in die Ferne schweifen, das Gute liegt doch so nah. Ja, was brauchen wir denn? Ah ja, genau. Da brauchen wir was, da was du immer dann da drüber fällst. Drüber fällst. Da was drüber fällst, brauchen wir was. Da drüber fallen? Da muss man da was hinstellen oder hinlegen, da was drüber fallen. Drüber fallen. Ah, pass auf, pass auf. Wenn ich jetzt einmal, das ist ja nicht oft so, aber wenn ich mal Schwanbrei heimkomm und hab ein paar eingespritzt. Wie so oft? Was? Wie so oft? Oft. Ja, ja. Ein-, zwei Mal im Jahr. Aber wenn's einmal so ist, so fein, dann geh ich heim und dann fall ich über die Treppen da drüber. Über die Treppen, wenn ich heimkomm. Dann könnt das wieder so einer Maurer sein, könnt die Treppen da wegmachen und dann da vorn hinbauen. Alles ist ein Blödsinn. Hör auf, drüber. Hör auf mit der Spinnerei, na? Wir brauchen irgend so ein Viech. Irgend so ein Viech müssen wir da hinlegen, genau. Ein Viech? Ein Viech, ja. Ein Viech. Ah, jetzt weiß ich. Alois, du warst doch letztes Jahr auf Safari in Afrika. Ja. Du hast doch gesagt, dass du den Tiger geschossen hast und dass du den ausstopfen hast lassen. Das stimmt. Ah, nein, nein. Den Tiger kann man doch da. Das ist nicht ganz so viel. So viel, das war so damals, wie ich mit meinen Speseln war in der Safari, genau, in Afrika. Und dann hab ich, pass auf, alle sind mit der Buffen da gestanden und der Tiger, wir sind ja die schon vorbei, der Tiger rennt da hinten um mich und lauft da bei den, wart, wart, lauft da bei den Zebras vorbei, gell, bei den Giraffen, auf einmal steuert der auf uns zu. Jetzt kommt der auf mich. Die Buffen hab ich nicht so schnell hinreißen können. Jetzt hab ich mir gedacht gehabt, ich hab als Erinnerung ein Foto von dir dabei gehabt. Von mir? Ja. Ein schönes, oder? Ja, das Foto hab ich rausgenommen. So, hab es ihm so hingezeigt. Er ist umgefallen und war hin. Ach, so ein Blödsinn. Also so ein Schmarrn. Umgefallen. Total hin. Du bist doch direkt deppert, ehrlich. Also wirklich. Nein, jetzt gehst du sofort in den Keller und holst den Tiger. Ja, aber schnell. Gell? Es ist aufregend heut wieder. Nein, furchtbar mit den Menschen. Treppen früher hinbauen und lauter so Geschichten. Ah, jetzt brauch ich ein Schnapserl. Genau. Ein Glasl da rein. Trink mal kurz. Ja, pfui Teufel. Das ist ja Wasser. Ach, so ein Sauhund. Wasser. Ja, nicht mit mir, gell? Ich hab ja noch zweite Flaschen irgendwo. Herrgott sei Dank. Ah ja, okay, jetzt kommt er mit Tiger. Du baust mir aus. Alles, geh da rein, leg den Zieger ruhig hin. Alles. Geh da ruhig rein, leg den Zieger hin. Gell? Da vorn. Mach mir den Zieger. Wo sinn? Ja. Da. Warte, du hast schon wieder kein Depp. Wir sind da. Wo sinn den Zieger hinlegen? Ja, da, hier vorn, da, da. Da? Ja, genau, da musst du mal drüber fallen, damit der Zieger da sieht, wo du hin musst dann. Also die Augen da. Da. Hin. Da hin. Da. Da hin. Genau. So, ja. Ja. Nein, der steht so. Nein, die Augen, hab ich gesagt, so, da hin. So. So. Nein. Also. Alles? Jetzt glaub ich, haben wir alles. Nein, wir brauchen nur was. Wir brauchen noch einen, der wo so gescheit daherredet, weißt du, der alle vorstellen tut da. So ein Angeber, Angeber. Genau, der Angeber, nicht, ein Ansager. Ein Ansager brauchen wir. Der wo so gescheit reden kann. Ansager. Kennst du keinen von den Standesstampel? Die reden doch alle so gescheit und so. Pass auf, pass auf, pass auf. Ein Ansager. Ja, ein Ansager. Da nehmen wir einen Wolfgang. Ein Wolfgang? Ein Scheid, ein Jupp. Ach, der Preis, der Jupp. Der Preis. Der Wolfgang heißt, gell? Jetzt pass auf. Unter was hast du den gespeichert? Und wie heißt der? Scheid? Scheid mit Dora Theodor. Warte, schau mal, unter Wolfgang, unter Wolfgang, schau zuerst, warte mal. Wo, nein, warte mal. Ich geh doch unter Scheid. Das gibt's doch nicht. Mit Dora Theodor, wie jetzt hab ich's. Saupreis. Und der S. Saupreis. Servus, Wolfgang, habe die Ehre. Du, der Alois. Einen schönen Gruß von mir, gell? Schönen Gruß von der Sophie. Ja, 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 genau. Du sagst das. Ja, das ist nicht leicht. Ja, du, jetzt pass auf. Du tust da Theater spielen und so hin und her und hast da auch schon ein paar Mal angesagt und du kannst dir das Dinner für einen da, für eine. Was? Für eine. Wir machen das in Bayerisch. Das sag ich dir dann. Kannst du da einen Ansager machen? Wir brauchen die. Wo fährst du hin? Berchtesgaden? Wo fährst du in Berchtesgaden? Ach so. Berchtesgaden? Ach so. Der Spesel von dir? Ja, okay. Ist ja kein Problem. Ja. Wo bist du in Piding? Darfst du mal vorbeischauen? Ja. Super. Der kommt. Der kommt. Ja, super. Der ist mit dabei. Mei, das ist schön. Kommst? Freuen uns. Du bist der perfekte Mann. Super. Ja. Wir freuen uns, bis gleich. Ciao. Also, der Jupp, der kann ja schon so richtig gut Bayerisch sprechen, gell? Wir haben heuer so ein Glück, dass so ein Dusel ohne Leute sind für uns da. Der ist ja schön, der erscheint ja, der kommt ja nicht, der erscheint ja richtig, der Wolfgang, gell? Ja, also, der, wenn da ist, da muss ich ihn ja noch hübsch machen, gell? Ja. Oh, also, mach richtig schön, richtig schön, ja. Bis gleich, gell? Schön, ehrlich. Ach, der Wolfgang, nein, ist das schön. Ah, das freut mich jetzt aber, gell? Der Jupp, kennst du den Jupp auch, oder? Kann ich den kurz auf die Seite drücken? Was? So, brauchen wir jetzt da nur. Brauchen wir nichts mehr, oder? Das passt, das passt. Da, das da. Vier da, oder? Mamma mia. Jetzt schaut's aber elegant aus. Schau, hier mit den Tropfen, das schaut doch richtig aus. So. Jetzt machen wir das einmal was anderes. Weißt du, wenn du anrufst, hättest du mal ganz kurz Zeit? Gib mal her. Ja, da, gib her, gib her. Auf geht's. Ich erklär eich gleich, warum. Jetzt pass auf, jetzt pass auf, jetzt pass auf, jetzt pass auf, jetzt pass auf. Ach du Zeit, gehst du Zeit? So, geh mal außen rum. Da, bitte. Ja. Und da, hier, ja, freilich, komm her, komm her. Urlauber, komm her. Komm. Ja, super. So, machen wir jetzt so. Ihr dürft da hier sitzen. Da hier sitzen, da. Da hier, ja, genau. Jetzt pass auf. Ja. Wie schaut's aus? Pass auf. Wir machen das heute einmal ein bisschen anders. Wir machen das heute anders, weil sonst sind nur die da, die wo nimmer da sind. Wir machen das mit lebendigen Leuten. Verstehst du? Die wo leben. Ja? Und dann machen wir es jetzt so. Möchtest du was zum Bier? Ja, zum Bier? Pass auf, komm her. Frische, oder? Frische, oder? Kennt ihr heut einmal umsonst saufen und frissen? Umsonst saufen und frissen. Bringt's mir, weil ich da die Tische nicht durcheinander. Prost! Prost! Super! Prost! Prost! Jetzt! Na, warte. Oh, gut. Ein Winterfest, ja. Ein Sommerfest, ja, wie immer. Pass auf. Pass auf. Schau mal, das ist. Jetzt pass auf. Ihr müsst euch vorstellen, ich bin die Sophie. Du bist der Tommy. Du bist der Handwerker von Seier. Du, der Pomeroy und du, der Wintermantel. Wenn jetzt dann die Sophie da sitzt und die Sophie, wenn die Sophie da sitzt, gell, dann musst du dann sagen, ja, wenn die Sophie dann sagt: „Prost!“ Gell? Sehr, Tobi. Da musst du aufstehen und riechst ein bisschen Blätter her. Du bist dann der Admiral von Schneider, du hast die Füße zusammen, Prost, Skål, wie so, ist das? Du musst eher so, Pomeroy hat eher so eine hohe Stimme. So. Gell? Und du eher die, gell? Passt, oder? So. Zack und zack, den Wolfgang, wenn der jetzt da, das ist also, das ist super, super. Ja, hallo. Ja. Grüß dich. Schön, dass du da bist. Wir haben gesagt gehabt, auf die kommen wir zehn. Ja, das ist eine Ehrensache. Ja, genau. Du, wo machen wir das Ganze? So. Da, die Sophie, da sind noch viele Leute. Was sind das für Leute? Das sind die lebendigen Leute, weil wir da das ein bisschen lebendiger machen. Nicht so, so, Na, Moment mal, Moment mal, so geht das nicht. Die sind alle schon tot. Nein, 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 pass auf. Du, wir müssen ziemlich nah an der Realität bleiben. Die sind alle schon tot und die Sophie sitzt alleine da. Also es tut mir leid, wir müssen wieder reden. Ja, also er schaut eh immer gut aus. Ja, das stimmt schon, aber die können wir trotzdem nicht sitzen lassen. Also, na, willst du ein Bier mit? Nein, ich muss wieder. Also, nein, Wolfgang, du hast nicht recht. Das geht so, das geht so nicht. Bitte schön, mit mir. Ja, sei wieder mit. Schön, dass du mit bist. Ja, aber wir müssen schon ein bisschen an der Realität bleiben. Ja, ich verstehe dich schon. Nein, nein, das ist so. Die gehen auch so manchmal. Ja, aber so wenig. Oh, pass auf, pass auf. So. Die Sophie, die zieht sich noch um, richtet sich noch her. Aha. Und ich zieh mich dann auch um, richt mich her. Ja, mach das. Mach das. Und ich werde mal schauen, dass ich mir so ein bisschen um die Lokalität kümmere. Und na ja, ist ja eigentlich alles schön hergerichtet. Ja, das passt schon. So, brauchen wir noch die Sophie. Ich geh mal, gell? Ja, ja. Natürlich. Hau rein. So, na ja. Bin ich mal gespannt. Aha, ist auch schon alles hergerichtet. Vier lebendige Leute. Ideen hat der, mein Gott, mein Gott. Wie man auf sowas nur kommen kann. Er weiß doch selber, dass die alle schon tot sind. Hallo Wolfgang. Ja, grüß dich, Sophie. Das ist aber schön, dass du gekommen bist. Das freut mich wirklich. Hab ich doch alles schon gesagt. Du schaust ja wirklich sehr gut aus. Muss ich aber auch sagen. Auch wenn du so wenig Haare hast, gell? Und deine Nase gefällt mir immer wieder. Das merkt man aber auch nicht so. Kann ich mich schon setzen? Ja, bitteschön, gerne. Gefällt dir schon? Ja, wunderbar. Ach, das ist schön. So. Dass du Zeit gehabt hast. So. Sind alle meine Gäste schon da? Natürlich. Wer ist denn da? So, schau. Hier sitzt der Sir Toby. Der Sir Toby, mein Scheen. Hier, Admiral von Schneider. Der Admiral, der Zackige, mein Scheen. Mister Pomeroy. Mister Pomeroy, ja. Und hier zu Ihrer Rechten, Miss Sophie, Mister Winterbottom. Kannst du das bitte mal da hinten machen? Ich weiß nicht. Einfach hinten. Wie gewünscht, Mister Winterbottom, gell? Also Mister Winterbottom, mein Freund, gell, weil das ist der Nächste. So, also, das braucht man auch nicht so noch. Da lasst sich viel zu viel Zeit. Ah, Louis! Ah, Louis! Warte ein bisschen. Ja, wo bleibt der denn? Ich will nicht anfangen mit dem. Fest machen, herrichten, Scheiß. Fest machen, so lange können wir nicht warten. Wir brauchen das sowieso nicht. Schön gemacht. Schaut vielleicht aus. Schön, ja. Wo ist der Tiger? Wo? Mein Gott, jetzt sagt er wieder nichts. Ja, meine Brille. So. Jetzt muss der Du bist noch zu früh. Bist zu früh. Du kommst erst dann, wenn ich sage: „Und hier kommt James.“ Nein, das ist doch der Alois und nicht der James. In dem Stück heißt er aber James. Ja, aber der spielt doch das Boarisch heit. Und deswegen bin er der Alois und ich bin die Sophie. Ja gut, dann machen wir's heute halt so. Ja, leck mich doch am Arsch. Das ist das Geilste. So. So, halt, halt. Wir brauchen nur Musik. Gott sei Dank, dass dir das einfällt. Da kommt, das ist ja beinahe vergessen, das ist die beste Musik. Da kommt nämlich die Musik so, weißt du, die Geburtstag so. Ah, das kenn ich. Das ist doch das Lied vom Tod, ist doch das, oder? Das kann auch passen, genau. Das kann auch passen. Ja. Was? Das Lied vom Tod kannst du bei der Geburtstagsparty nicht spielen. Scherz. Mit meiner Brille sowas. Ja, was ist jetzt mit der Musik? Ja, jetzt schon. Ja, gut. Moment. Oh. Ich hab was vorbereitet. Ich bin gespannt, was da jetzt kommt. Ja, ja. Also, da ist alles zum Zutrauen. Gottes Willen, was ist das denn? Wir feiern hier keinen Reichsparteitag, wir feiern einen Geburtstag. Alois, mach aus! Mein Gott, Alois! Das ist doch kein Geburtstagslied, nicht. Das kommt doch der bayerische Ministerpräsident, der ist doch schon lange tot. Ist doch schön gewesen. Der Franz Josef. Oh, aber ich hab noch ein anderes Lied vorbereitet. Ja, ein Geburtstagslied hoffentlich. Geburtstagslied. Okay. Ein schönes. Wirklich? Ja. Wie nicht? Mach ich dann, mach ich dann. Ja, dann können wir da anfangen. Fang an. Ja, weiß aber, wann er kommen muss. Wann er kommen muss. Meine Damen und Herren, schönen guten Abend. Wir befinden uns hier auf dem Landsitz von Miss Sophie. Den Namen dieses Geschlechts wollen wir aus Gründen der Diskretion verschweigen. Er tut auch nichts zur Sache. Miss Sophie feiert heute ihren 90. Geburtstag. Und wie jedes Jahr hat sie ihre vier besten Freunde zum Geburtstag eingeladen. Auf diese Tradition will sie auch diesmal nicht verzichten. Es gibt dabei nur ein kleines Problem. Ihre Freunde sind alle längst verstorben. Ja, leider. Den letzten hat sie vor 25 Jahren beerdigt. Oh. Dennoch will sie die Tradition beibehalten. Ja. Und ihr Butler James. Alois heißt er. Alois heißt er. Also ihr Butler Alois wird für alle mittrinken. Genau. Und er wird wie immer fragen, bei jedem Mal: The same procedure as last year, also die gleiche Prozedur wie letztes Jahr. Und Miss Sophie wird immer antworten: The same procedure as every year, also die gleiche Prozedur wie jedes Jahr. Genau. Ja. Nun, es ist die ganzen Jahre immer recht gut gegangen und es wird auch hoffentlich heute wieder gut gehen. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei Dinner for Oane. For Oane. Und hier kommt, wie heißt er? Alois heißt er. Ja, hier kommt Alois. Sophie! Ja? Bist du so weit? Natürlich, ich schon. Ja. Ich schalt die Maschine an, die Geburtstagslieder. Pass auf. Ah ja. Ganz was Schönes. Da bin ich ja gespannt. Ja, pass auf. Ja. Mei Süßi. Mei Alois. Du hast ja übertroffen. Oh. Mei Süßi. Ja, wo hast du die ganzen Kühe hergehabt, die das machen? Ja, toll. Ganz toll. Schön. So, jetzt geht weiter. Mami, bist fertig? Schön. Wie schau ich aus? Gott, oh Gott. Der Manni! Danke, Mann. Unsere Kamera läuft eh schon. Jetzt weiter, wir brauchen ein bisschen. Was gehst denn so komisch? Schaut ja aus, als wennst in die Hosen geschissen hättest. Alois, das schaut ja fürchterlich aus, wie du gehst. Ja, also die Hose zwar im Kreis auch, aber das gehört auch so. Das gehört so. Ne? Um Gottes Willen. Aber die, Sophie. Grüß dich. Wie geht's und wie steht's? Also mir geht's gut und wie's bei dir steht, das werden wir später sehen. Ich hoff gut. Aber, Sophie, ich muss dir das sagen. Herzlichen Glückwunsch zu deinem Geburtstag. Du hast so viel schön, du schaust so super aus, brutal. Was soll ich mal sagen? Danke, Alois. Das freut mich jetzt aber wirklich, dass du das so siehst. Gell? Also toll, finde ich das. Sophie, magst du was zum Trinken? Ah ja, ein Glas Prosecco wär schön. Ah, ein Glas Prosecco? Ja. Glas Prosecco. Natürlich. Ja, wenn schon, denn schon, ja. Oder ein Sekt, was Perliges halt. Na, Prosecco. Okay, ist gut. Ach ja, ist das schön. Das ist ein schöner warmer Tag. Du kannst das Zeichsel schön auf. So, okay. Prosecco. Sollen wir dir einen Glühwein bestellen? Das war nicht schön. Pass auf beim Schusspass. Er kommt. Wer? Aufpassen! Oh, besser. Ich kann nicht schießen, aber das ist kaputt da. Danke, danke. Unterstehst dich. Grad bloß, gell? Mein Lieber. Ja, also. Sag, ja. Ja. Das ist der Thomas. Ja. Hä? Ui, meine neue Brille. Ja. Weiter, da muss rüber. Komm mal rein. Schön, gell? Wunderschön. Toll machst du das. Das wird eine Gaudi, das ist so, das wird ein dein Geburtstag. Ach du Sack, ey, Trottel. Ja, schön, steht blöd da. Also, Sophie? Ja? Dieselbe Prozedur wie letztes Jahr. Ja, nicht wie letztes Jahr, da war ja letztes Jahr war ja gar nicht dabei. Blöde Kuh. Muss doch rein, wie ist denn das? Natürlich, natürlich. Dieselbe Prozedur wie jedes Jahr. Hä? Sowieso. Musst du auch so schnell, oder? Natürlich, natürlich. Dieselbe Prozedur wie jedes Jahr, Alois. Ja, also. Wo ich gar nicht dabei war. Sehr toll. Warte mal, warte mal, warte mal. Wo früher meine Leber war, ist heute die Minibar. Prost. Alois, ich lass dich bitte da. Passt schon. Admiral von Schneider? Sorry, Sophie! Zack. Leck mich. Ganz schön gut drauf heute, hä? Mister Pomeroy? Prösterchen, Prösterchen, Miss Süffchen, Süffchen, Stößchen. Sag mir. Mein bester Freund, Mister Winterbacken. Mister Winterbacken? Du schaust aus. So viel muss ich sagen, schaust du besser aus. Jedes Jahr, Prost. Danke, danke. So. Alois? Schauen wir mal aus. Nein. Wo? Meine Dame trinkt nicht ganz aus. Hä? Was kannst du denn für die Vorspeise empfehlen, Alois? Vorspeise? Was soll ich mitnehmen? Lippenschiff drauf. Ich hab dich was gefragt. Die Vorspeise, was heißt das? Vorspeise haben wir heute was ganz was Gutes. Presssackeckerl mit Obeizen und Krustenbrot. Ja, toll. Das ist eine meiner Lieblingsvorspeisen. Schön. Friede gleich. Schön, na, da freu ich mich drauf, gell? Ja. Das geht. Oh. Schau du dir das. Hey, grün. Ja, das schaut ja blendend aus, gell? Ja, toll alles. Ah, da, schau. Da, da, da. Ah, danke schön. Ja, Sophie, was magst du denn zum Trinken? Zum Trinken? Ja, so was Deftiges, dann trinkt man Schnapsel. Ein Schnaps. Ein Schnaps. Ein Schnaps. Ha? Ein Schnaps. Schön. Schön. Passt das so? Wunderbar. Nichts, oder? Schaut wirklich gut aus. Waschen ist ruhig. Sophie? Ja, Alois? Dieselbe Prozedur. Oh, Entschuldigung, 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 Entschuldigung. Wie letztes Jahr. Sei doch nicht so störrisch. Wie letztes Jahr, dieselbe Prozedur. Ja, Alois, dieselbe Prozedur wie jedes Jahr. Ja. Oh, gell? Trottel. Also. Sir Toby? Prost. Das schmeckt dir gut. Ist der vom Grassl? Bist du narrisch? Was ist denn da drin? Da ist Schnaps drin. Ja, logisch ist da Schnaps drin. Meinst du, ich hab nicht gemerkt und bin deppert, wie du das ausgetauscht hast gegen Wasser? Also wirklich. Glaubst du nicht, du? Ist der vom Grassl, der ist wirklich gut. Ja, also, boah. Sophie, ich kann doch nicht überall mitsaufen. Wenn ich war schon in Schwabreich, ich war schon gesoffen. Und jetzt da jeden Schnaps mitsaufen, 12, 13, 14, 15 Euro, der scheiß Prosecco, und ich besoffen. Du bist doch sonst auch immer besoffen. Das macht doch keinen Unterschied, oder? Also stell dich nicht so an, du willst den Ober spielen und jetzt spielst du. Wahnsinn. Okay, auf geht's. Admiral von Schneider. Skål, Sophie! So. Ah, der ist wirklich gut. Ah, gut. Oh. Das Wachs bleibt nicht auf der Tischdecke, ist wirklich gut. Mister Pomeroy. Mister Pomeroy. Stößchen, Stößchen, Messerchen. Und mein bester Freund, Mister Winterbottom. Ja. Prost! Gut, scheiß aus, Sophie! Du bist doch Wahnsinn! Also, ich hab die Ehre, ich hätte mir gar nicht vorstellen können. Gut, scheiß aus. Danke, danke. Ah. Ja. Wo ist er immer der? So, was essen wir denn jetzt als Hauptgang? Das Hauptgang hast du eh immer gefressen. Ja. Ja, was denn? Ein bisschen vornehmer, bitte schön. Ja. Wo ist der? Ja, pass auf, als Hauptspeis gibt's einen Schweinskrustenbraten. Ein Schweinskrustenbraten? Oder einen Krustenschweinsbraten mit Knödel, Krautsalat. Ja, das ist schön. Kren und Sauce. Ein Schweinskrustenbraten, den mag ich ja ganz gern, gell? Du, Alois, ja? Aber die Krusten aufpassen, nicht in die Sauce eintauchen, sonst wird die Krusten so lappig. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ich kenn ihn doch schon lange. Gut, ja, doch, so, gut, so. Schweinskrustenbraten, herrlich. Schweinskrustenbraten. Ja, hol mir den Schweinskrusten. Ah, den riech ich ja schon bis daher. Oh, schmeckt gut. Oh. Schau mal. Ja. Die Krusten. Die Krusten an Schweinsbraten. Schau mal. Die ist ja gar nicht lappig, gell? Nein. Na, schön. Oh, schon preislich, ne? Ja, na, Wahnsinn. Ja, das ist toll. Ja, das ist ein tolles Dinner, gell? Ja. Oh, ich schau gut. Alles, alles. Sophie, was magst du denn zum Trinken? Zum Trinken? Zum Schweinsbraten? Also noch ein Bier, bitte. Ein Bier? Ein Bier. Eins, ja. Du, Alois, halt, gleich danach noch Schnaps drauf, gell? Weil das so gut ist. Wie bitte? Nach dem Bier bringst du einen kleinen Schnaps auch noch her. Schnaps und auf der Bühne. Ja. Psst. Psst. Ja. Das ist eine lustige Sache. Das ist jetzt schon so. Und du weißt, wer? Also die Kruste, super. Ja, ja, hab ich auch schon probiert. Ja, sehr gut. Na, so muss gut gehen. Du, Sophie, meine Krümel, die tut mich schon ein bissel durcheinander bringen. Die ist ja im Winter total verschwommen. Und du, man meinen Schnaps nicht vergessen, gell? Nein. Der muss vom Kreisel sein, weil er so gut ist. Was? Oh, Scheiße. Was ist mit deiner Brille von Sophie? Was machst denn du da? Ha? Sophie? Suchst du da was? Also alles. Jetzt noch nicht. Das ist kein Problem, ich bin ja noch Fachmann. Zeig mir mal deine Brille. Aha. Bist ein Kasperl. Ja, ja, so hab ich jetzt einmal. Bitte, Schwester. Danke, danke. Bitte, bitte. Ist aber unanständig voll, gell? Ja. Ja. Also, du könntest mir direkt, also, oh. Hey. Ui. Gibt's ja, aber, oh. Versteck dich? Hä? Versteck dich? Komm vor. Prinz. Sophie? Ja? Dieselbe Prozedur wie letztes Jahr. Ja, Alois, dieselbe Prozedur wie jedes Jahr. Oh! Ah, jetzt pass mal auf, der arme Tiger. Ja, nein. Ja. Stell dir mal vor, wir hätten da den Schwamm reingekriegt. Dann wär der bloß ein Eintopf machen, gell? Ah! So. Okay. Sehr, Tobi. Was? Sophie? Eigentlich ist die Vorsitzende abgesagt. Hä? Hurra, haben wir gesungen. Da haben sie uns unsere Weiber genommen. Hurra, singen wir nicht mehr, sie kann es uns wieder bringen. Was? Oh, was ist los? Admiral von Schneider? Sorry, Sophie! Ey, der Zackige, ja. Geht's noch? Ist der Kamera? Prösterchen, Prösterchen, Stößchen, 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 Prost! Übrigens bei Mister Winterbottom. Ja, Mister Winterbottom. Pass auf, Hannes. Prost, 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 Mister Sophie. Prost, Prost, hi, Prost, auf geht's. Ah, da passt jetzt das Schnapserl. Das Bier war schon gut. Hoppala. Sir Tobi. Mein Gott. Schon wieder. Sir Tobi. Ja, ist doch. Admiral von Schneider? Admiral von Schneider? Ja, ja. Gut, komm, Sophie. Um Gottes willen. Ja. Alois. Ja. Mister Pomeroy. Und mein Lieblingsfreund Mister Winterbottom. Alois, da bin ich. So, was könnt ma denn jetzt zur Nachspeise noch? Ja, Schweinsbrot schmeckt. Gut, sehr gut. Und die Krusten war net lappig. Also, ich hab dich gefragt, was es zur Nachspeise gibt. Zur Nachspeise gibt's Apfelstrudel mit Vanillesauce. Apfelstrudel mit Vanillesauce, das ist gut. Ja. Das lass ich mir gerne auftischen, gell? Und aufpassen davor, gell? Ja, die blöde Viech, das blöde, das saublöde Viech da. Das regt mir den ganzen Tag schon auf. Ja, runter, Trottel. Ja, schau, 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 wie wir uns umgehauen. Da, du gehst zu. Alois. Ja, das schaut ja mal lecker aus, ne? Apfelstrudel mit Pfifferlingsauce. Apfelstrudel mit Pfifferlingsauce. Ist ein Apfelstrudel mit Vanillesauce und Schokolade. So, ja. So, ja. Also, schaut doch blendend aus, gell? Wirklich ganz, ganz toll. Was machst du drin, du alte Schwitzkiste? Also, Alois, jetzt. Oh, was, ein Kaffee oder was dazu? Kaffee? Nach so deftigem Essen und nach der Süßspeise trinkt man doch Schnapserl, Alois. Was ist das? Ja, die Gurken da, die Gurken, ja. Ja, ist schon lustig, gell? Lustig, ja. Lustig. Ein Schnapserl, Alois. Lustig. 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 Das schmeckt einmal fein. Also wirklich. Ja, Mann, ja. Und gar nicht mehr warm. Eigentlich hätt der Schwammrei Thomas da den Tigermaße. Weil wir haben ja wieder so, bumm, bumm. Trottel, der gibt ja einen Schnaps, Spieß. Das war nicht gut, wenn ich hätte bloß einen Eintopf gekocht. Bei deinem Glück, stell dir mal das vor, das ist der Thomas. Der ist genauso schwer wie ich. Ja, du hast einen Bruder dabei. Hä? Du hast einen Bruder dabei. Schmeckt dir der Apfelstrudel? Hä? Köstlich. Ja, mal Herz. Wenn keine Musik laufen hat, dann hören wir's, dass du fühlst. Schnaps macht nimmer aggressiv. Hä? Bitte weiter. Du kannst mich am Arsch lecken! Trottel! Trottel! Das soll ich wissen, ha? Kann ich was ganz da schon? Alois! Oh, jetzt pass doch auf, du machst den ganzen Tisch nass. Es war ein Admiral. Oh je, oh je, oh je. Aber was macht der bitte? Ja, um Gottes Willen. Ich will das sauber. Bleib doch die Sachen zum Essen, zum Trinken. Komm einfach rüber. Ich komm rüber. Geht schon noch. Werden Sie wohl da? Was? Ja. Hoffentlich schaut da alle mit. 5 Millionen Klicks und irgendwann wird das einmal im Internet sein, so. Wir haben einen Haufen Geld. Da kannst du lüften lassen. Hey, okay. Alois, stop it. Hallo. Sophie? Ja, Alois? Also, bitte, Alois. Dieselbe Prozedur wie jedes Jahr, letztes Jahr? Ja, Alois, dieselbe Prozedur wie ein jedes Jahr. Nicht, oder? Du bist schon fertig? Alois, du musst die Flasche noch zurückbringen. Und den Teller, gell? Ja, dann kommst du wieder, gell? Dann fragst du. Ach Gott, sag der Tino, das ist der Tino im Arsch und der Apfelstrudel im Arsch. Der Grütze, Fische, ey. Der saut mir die Tiere. Grütze, Fische. Das fühlt es. Alois. Ih, was für Tiere. Alois. Oh, mei. So. Leck mich. Willst du wieder was fragen, oder? Nochmal? Natürlich. Du bist also, dieselbe Prozedur wie letztes Jahr. Ja, Alois, dieselbe Prozedur wie jedes Jahr, gell? So, sehr, Tobi. Sehr, Tobi. Wer reitet so spät durch Nacht und Gewitter, das ist der Wirt vom Schwanbreiner Holzner. Nicht so fest. Admiral von Schneider? Musst du ein bissel aufpassen, Alois. Alois, der Mister Pomeroy. Mister Pomeroy. Was machen die? Stößchen, Stößchen, Pumschen, Stößchen, ja. Nicht so fest. Ich brauch jetzt was. Ich hab die deppert, wa? Die deppert. Alter, leck mich am Arsch. Ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr. Mister Winterbottom, mein bester Freund. Prost! Also, Alois, jetzt reiß dich wieder ein bissel zusammen. Das ist eine bayerische Redewendung. Mister Winterbottom. Ja, super. Prost, Sophie! Alter, du geile Sau! Prost! Ja, das. Oh, leck mich am Arsch. Das war. Entschuldigung! Hier blieb nur! So alles? Jetzt kommt der schönste Teil vom ganzen Sketch. Ich geh jetzt ins Schwabbel und sauf noch, ich kann's mir am Arsch lecken. Nein, nein, du gehst nirgends hin. Du bleibst bei mir, ne? Du musst mir jetzt fragen, Miss Sophie, dieselbe Prozedur wie letztes Jahr? Frag mich mal. Dieselbe Prozession wie letztes Jahr? Dieselbe Prozedur, musst du sagen. Ja, so, ja. Dieselbe Prozedur wie letztes Jahr? Ich war zwar letztes Jahr nicht dabei, aber ich darf sagen, ja, Alois, dieselbe Prozedur wie jedes Jahr, aber diesmal mit Happy End für uns beide und länger als nur 5 Minuten. Ja, jetzt, das ist der Ernst. Natürlich. Jetzt geh weiter. Jetzt kommt der schönste Teil. Jetzt schon wieder. Du darfst gar nicht so schauen, du Spanier hier! Nein, hier! Du! Du musst deine Kamera ausmachen! Hey! Was begeistert am Arschlecker? Die scheiß Bulli Kacke mit Suppe, so, ja. Das ist ja so ein Kaffee. Scheiße. Was für? Was für? Alles da bin ich. So, das war jetzt Dinner for One, beziehungsweise Dinner für Arne. Orne. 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 Der kann schon fast gar nicht. Ja, beinahe. Die Darsteller waren Miss Sophie, Hans Wittmann. Hans Wittmann. Wie heißt er? Alois heißt er. Alois heißt er. Schön, schön. Das war der Alois. Nein, der Klaus Mehlig. Wir bedanken uns natürlich auch bei Wolfgang Scheid als Ansager. Einen Riesenapplaus für ihn. Bravo! Ebenso möchten wir uns bedanken bei Manfred, beim Kameramann. Bravo, Manni, der vom Altersheim, gell? Ja, das ist der. Und ebenso bedanken möchten wir uns natürlich bei den Wirtsleuten, beim Schombre, beim Thomas und bei der Ruth natürlich, gell? Das war super, gell? Wir sagen natürlich recht schönen Dank fürs Zuschauen und fürs Dagewesensein. Wenn es euch gefallen hat, sagt es jedem weiter. Wenn es euch nicht gefallen hat, erzählt es eurem nächsten Freund oder Schwiegermutter. Fürs Dagewesensein. Dankeschön, pfiat euch. Pfiat euch.